Und was wir uns jetzt geben, ja, ist auch neu rausgekommen. Nämlich Cashmo und Zido mit dem Made Man. Produziert bei Chef Genius. Das 5-2-Ghetto-Phänomen. Guck, es geht aus dem Treppenhaus. Back in NRW. Wuh! Bei Mord nicht, Geld im Ruhm nicht. 29.7. Host & Bros. 2, geil. Mag die Clips, wie die Klick. Wieder Rich Dickers. Bisschen Crip-Bockett-Tick, yeah, yeah. Warten auf Sonnenschein. Ja, alles gut. So soll es sein. Uuuuh, was ein Beat. Geil, geil, Alter. Boah, der Beat, Mann. Boah, Alter, wieder direkt reinkommt in den Beat. Boah, Junge. Geil. Voll die Vibes. Richtig so Nate-Dog-Feeling. Einfach Nate-Dog und Duck-Drape-Feeling. Ohne Scheiß. So ein bisschen Snoop Dogg noch dabei. Geil, ey. Geil. Und endlich macht Cashmow endlich schon mal einen Song mit Zido, Alter. Geil. Genau so. Und dann noch so ein Comic-Style. Das Video sieht richtig Bombe aus. Oh, still. Geil. Alles clone des M-Skill, Alter. Fett. Mach's ohne und hole. Für jeden meiner Brüder jetzt die Krone. Und Rap von nichts haben seit zig Jahren. Bruder, rein mental. Mein Rap von nichts haben seit zig Jahren. All unerrechnen das Lichtjahre. Ich hab gelernt, nicht zu trauen, weil Pain uns fängt. Gefühle, Hass, Schmerz macht im Game nicht Witch. Independent. Und fick Karrieren nur bei Statements. Mich können die Fotzen nicht ficken, denn ich bin Made Man. Hm, fick Karrieren nur mit Statements. Mich können die Karrieren nicht ficken. Mich können die, warte mal hier. Und fick Karrieren nur bei Statements. Mich können die Fotzen nicht ficken, denn ich bin Made Man. Mich können die Fotzen nicht ficken, denn ich bin Made Man. Yeah, Mann. Fett. Das sind Zanottis und nicht Graceland. Dein Camp plus ne Copy Pass Fake Band. Ich widme dieses Album an Mütze. Für CHP im Knast, unser Kreis hat jetzt Lücken. Nein, keine neuen Freunde. Jeder meiner Fans ist von nun an mein Zeuge. Ja, wurde die Wiese. Made Man. Made Man. Made Man. Wuhu! Made Man. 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 Ich brauch mein... Made Man. Das ist schon geil. Auf jeden Fall. Der Part von Cashmow war schon echt geil. Made Man. Made Man. Made Man. Made Man. Alter, Cashmow macht hier einfach den Übershit, Mann. Hier mit der Hook. Ja? So übelst Nate Dog Feeling. Übelst. Geil. Ich liebe sowas. Made Man. Made Man. Ich brauch meinen Namen nicht mehr sagen, bin ein Made Man. Da ist kein Salat in meinem Magen, bin ein Steak Fan. Geil. Hahaha. Geil, Alter. Ha. Muss meinen Namen nicht mehr sagen, ich bin Made Man. Ja, man. Da ist kein Salat in meinem Steak... Warte mal, da ist kein Salat in meinem... Ich brauch meinen Namen nicht mehr sagen, bin ein Made Man. Da ist kein Salat in meinem Magen, bin ein... Da ist kein Salat in meinem Magen, bin ein Steak Fan. Steak-Fan, gar keine Frage, eines Tages kauf ich Graceland 100.000 Gage, Bruder, Halleluja, Amen Oh, was ne geile Reimkette, Alter Ich brauch meinen Namen nicht mehr sagen, bin ein Make-Man Da ist kein Salat in meinem Magen, bin ein Steak-Fan Gar keine Frage, eines Tages kauf ich Graceland Gar keine Frage, ein, keine, warte mal, äh, hier Gar keine Frage, eines Tages kauf ich Graceland Graceland, 100.000 Gage, Bruder, Halleluja, Amen 100.000 Gage, Bruder, Halleluja Oh, Junge, was ne überkranke Zeile Ja, so ne geile Reimkette Grün und blau wie die Neue im Frauenhaus Und alles voller Raus wie ein Pausenraum, Alter Überdope, Alter, überdope Oh, wei Oh, Alter, dieser, boah, Alter, was ein Song Kann ich fliegen, trotzdem Frust und all den Krisen Ich krümme keinen Finger, wenn ich nicht weiß, was es mir bringt Ich klopf auf Holz, dein Gott sei Dank, lief alles gut bis hierhin Ist das Toxic, Alter, von Nippon.de Alter Was ne Bombe 29.07. Wird ein krankes Halbom Ey, übertrieben doper Track Auf jeden Fall, ein Daumen nach oben Boah, Alter Der Sido Part hat ja mal wirklich alles zerrippt Ne Cashmore auch Sehr, sehr gut Aber Sido hat nochmal ne Schippe draufgelegt Ey, boah, Alter Und die Hook ist einfach so übertrieben dope Boah So, wenn's euch gefallen hat Gern einen Daumen nach oben da lassen Gern ein Abonnement Boah, ja, auf jeden Fall Ein übertriebenes Brett Solltet ihr euch auf jeden Fall auch mal gönnen Also checkt das auf jeden Fall ab Wie mehr Make me Fettes Teil, Alter Wir sind Make me Make me Boah, ein übertriebenes Hook, ey Ohne Scheiß Dieser Beat allein Boah, ey Boah, da fickt mein Schädel gerade Dieser Beat ist einfach übertrieben Boah, ich liebe solche Beats Boah Junge Ey, wenn der Sound so ist Auf dem Album, ne Vlog Ohne Scheiß Das Ist ne Granate dann Also das war bis jetzt wirklich so Krasseste Single Die er gedroppt hat Einfach so mit Cashmore Also Cashmore mit Sido Bam Also Nicht schlecht Nicht schlecht Bis zum nächsten Mal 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 Bis zum nächsten Mal